Mama, wie fühlt sich das an, Glück? Liebe. Das ist so ähnlich wie Glück. Wenn ich an Mama denke, dann weiß ich, dass ich sie lieb habe. Was ist mit dir, Mama? Ich bin Papset. Ein Gefühl, dass bist... eng. Schön. Und warm. Hanna, Jonathan, it's gone! Och ein. Ich bin Papset, nicht gleich zu¿? Bitte sehr.